DW Deutsch lernen mit dem Deutsch-Trainer Escucha y repite. Soy tímido. Ich bin schüchtern. Es segura de sí misma. Sie ist selbstbewusst. Sie ist mutig. Soy cobarde. Ich bin feige. Es relajado. Er ist gelassen. Soy nervioso. Ich bin hektisch. Soy intelligente. Ich bin intelligent. Er ist tonto. Er ist dumm. Ich bin ehrgeizig. Ich bin ehrgeizig. Ich bin temperamentvoll. Tiene mucho sentido del humor. Sie ist humorvoll. Soy perezoso. Ich bin faul. Ella es simpatica. Sie ist nett. Sie ist unfreundlich. Sie ist unfreundlich. Er ist wifi. Ich bin yeh inverser. Ich bin zeig. Vielen Dank.